Ladies and Gentlemen, Spider-Man 2. Ich bin mega gespannt auf das Spiel. Haben wir dann auch noch Sound? Oh, ich muss eh noch schauen. Gibt es auch einen Streamer-Mode? Ich starte es zum ersten Mal. Wir haben keinen Ton. Geil. Wieso haben wir keinen Ton? Kommt da kein Ton oder habe ich keinen Ton? Ich halte da auch einfach schnell auf der Autobahn an, um es bestätigen. Let's go. Sonst, Zeki, ohne Scheiß, du musst nur einen Buchstaben in den Chat hineinschreiben. Dann ist schon gut. Dann hast du gezeigt, du bist rum, das ist schon gut. Fahren mit dem Zug gerade durch den Aargau. Fleur, wo fahrst du denn hin? Und die Frau, die bis vor in meinem Abteil war, hat ausgesehen wie Doris Leuthard, ohne Scheiß. Vielleicht ist sie es ja gesehen. Vielleicht ist sie es ja gesehen. Jetzt möchte ich da noch gerne einen Ton haben. Ich höre halt nicht. Das ist irgendwie doof. Hört ihr etwas, Chat? Mann! Da haben wir schon die ersten technischen Probleme, das gibt es ja nicht. Ich stelle mal schnell alles ein, vielleicht haben wir da einfach noch keinen Ton. Herausforderungsstufe unglaublich ausgeglichen. Ja, das ist unglaublich, ist einfach Standard. Da muss ich noch schnell schauen, genau, 120 Hertz muss ich auf alles haben, weil sonst macht meine Capture Card nicht mit. VRR auf Standard. Da muss ich schnell schauen. Ich will gerne 60 Bilder pro Sekunde. 60 Bilder pro Sekunde, so wie letztes Mal. AG ist immer gut. Ich höre deine sonore Stimme, Mungo. Wieder aus dem Aargau. Wie immer. Aargau ist zum Durchfahren. Come on. Irgendwann musst du auch mal aussteigen im Aargau. Musst du dir den mal ein bisschen anschauen. Komm, spielen wir doch einfach Marvel statt das Spinnenlemann. Nein, wir spielen jetzt tatsächlich Spinnenlemann. Ob mit oder ohne Ton. Da Audiokalibrierung. Come on. Ich brauche schnell irgendwie Feedback da. Von dir Spiel. Mit dem Nachtsmodus brauchen wir nicht. Ich glaube, wir haben einfach keinen Ton. Das ist aber doof. Wieso haben wir keinen Ton? Doof. Vorbesteller-Boni. Ja, Hanni, ob das Spiel mit aktivierten Vorbestellerbonusinhalten gestartet werden soll? Ja, ist gut. Aber jetzt muss ich schnell einmal schauen wegen dem Ton. Aha, das ist gut Input. Da, danke, Zeki. Nein, das hätte ich Ton haben. Das hätte ich Ton haben. Jetzt muss ich schnell schauen. Ich gehe schnell ganz rauf. Wir haben keinen Ton. Dann muss ich schnell meinen HDMI-Switch einmal betätigen. Moment. Ja. HDMI-Switch mit App gesteuert. Vielleicht macht er gerade nicht das, was er sollte. Jetzt weiss ich nicht, was ich auf dem Port 2 habe. Jetzt sind wir gespannt, was kommt. Nicht. Port 3. Come on, come on. Jetzt kommt nichts mehr, oder? Okay, jetzt haben wir wieder etwas. Hey, wieso habe ich keinen Ton? Ich drehe durch. Moment schnell, Chat. Moment schnell. Mach schnell ein bisschen Musik rein. Vermisse PS Games, PS Games, die starten mit EA Sports. It's in a game. Also HDMI-Stecker ist drin. Troy versus Technik. Wieso habe ich keinen Ton, Mann? Das gibt's nicht. Ich muss schnell mit einem anderen Tool prüfen, ob ich dort einen Ton habe. Ob es OBS ist, das nicht will. Kann ja sein. Wird mir schnell einen Moment geben. Chat, ich könnt aber auf jeden Fall für die, die noch nicht kennen, !Giveaway nochmal eingeben. Für mehr Infos zum Giveaway. Es gibt eigentlich einen PS5-Key für Marvel Spider-Man 2 zu gönnen. Ich habe immer noch keinen Ton, ich glaube. Mal, da kommt aber ein Signal an. Wait a second. Da kommt das Signal an. Okay. What? Come on. Das kann nicht sein. Das kann nicht sein. Ja, ich weiß, ich höre es jetzt, aber ich höre es einfach falsch. Ich werde jetzt nicht unbedingt noch das Tool offen haben für da. Aber das war so eine Notfalllösung. Moment. Capture, Capture, Capture. Eine ist deaktivieren, eine ist aktivieren. Kommt nicht. Okay. Schade. War schön gewesen. Camlink 2. Okay. Ich has. Ich hab's. Chat, wir haben jetzt gerade hier. Stellt euch vor, es hat mir die Audio-Devices wieder auf Default zurückgesetzt. Das ist allerliebst. Allerliebst, ne? I like. So. Also, Chat. Ihr hört es. Ihr solltet es hören. Schnell einmal bestätigen, please. Let's go. Schnell schauen, ob da gut. Ja. Emote-Chat. Let's go. Ja, ich konnte es lösen. Es hat mir wirklich auch die Audio-Devices wieder mal zurückgesetzt. Ihr hört mich aber. Das heisst, es ist weiter nichts kaputt gegangen. Let's go. So. Also. Jetzt. Haha. Untertitel: Ein neues Spiel. Let's go. Wollen wir eine Zusammenfassung? Ja. Ich hoffe, sie geht auch jetzt nicht 2 Stunden. Hey Pete, ich arbeite an einer College-Bewerbung und soll etwas über mich erzählen. Sollst dich wohl eher verkaufen. Echt übel. Hast du einen Tipp für mich? Tja, etwa so. Hi, ich bin Peter Parker. Bin 25 Jahre alt, habe einen Vom ersten Teil, lieber Chat. Und bin in die tollste Sehr Frau aller gutes Zeiten. Spiel. Wie bescheiden. Wer ist die beste Journalistin in dieser Stadt? MJ, ist doch klar. Ich versuche, einer anderen großartigen Frau nachzueifern. Meiner Tante May. Wieder sehr bescheiden. Mann. Und vor kurzem wurde ich von einer radioaktiven Spinne gebissen und habe Superkräfte erhalten. Das kann ich doch nicht schreiben. Hey, ich taste mich langsam aber Ah, sicher der rein. Peter hat mit Miles jetzt da Ich hab quasi meine Kräfte zum genutzt, um der Stadt die zu Story helfen und erzählen. Leute zu stoppen, die ihr schaden wollten. Wie Ja, mein Mentor, Miles Dr. Morales Otto Octavius. ist der zweite Sein Teil Labor gewesen. wurde von seinem alten Kollegen Norman Osborn Also, geschlossen. Otto das ist richtete eigentlich sich der und setzte zweite eine Teil, aber frei. Miles Morales ist so Zum quasi, Schluss konnte sag ich jetzt mal, Otto stoppen. Spin-off gewesen. Aber es hatte seinen Preis. Das war ziemlich gut. Aber ich bin kein Peter Parker. Ja, genau. Du bist Miles Morales. Du bist 17 Jahre alt und gehst auf die Brooklyn Visions Academy. Was noch? Ich schätze, ich helfe meiner Mutter hin und wieder bei ihrer Arbeit in Harlem. Sie Lieber Chat, welches Spiel habt ihr besser gefunden? Und Spider-Man 1 oder ich mag ein Spider-Man Mädchen. Miles Sie ist Morales? spektakulär und inspirierend und, wie ich finde, eine der besten Künstlerinnen der Stadt. Ich Und muss ehrlich sein, ich ich habe Miles Morales nicht fertig gezockt. und habe Superkräfte. Ich habe vom Original gelernt, ein Spider-Man zu sein. Nummer 1. Aber von meinem Vater habe ich gelernt, ein Held zu sein. Er starb durch Martin Lees Bombe im Rathaus. Das Gute, das ich jeden Tag tun will, Ah, du hast gar keins gespielt, Fleur. meinem Vater. Also den ersten Aber es Teil war kann ich echt empfehlen. Also ich meine, ich Auch kann mit Miles Superkräften Morales empfehlen. kann man manchmal einen lieben Menschen nicht retten. Aber Miles Morales ist irgendwie. Ein glaub- Held ist jemand, der nie aufgibt. Ich habe das Gefühl gehabt, Und das habe ich nicht vor. Ich schnarre halt da immer drin. Ich Ich habe weiß. halt das Gefühl gehabt, dass kann nicht Miles sogar Morales sagen, nichts was Neues ist. Es war irgendwie einfach nochmal das Gleiche ein bisschen gewesen. Für viel Geld. Warum fängst du keinen neuen Entwurf an? Soundtrack ist aber einfach schon mal geil. Ich liebe, das habe ich geliebt am ersten Teil von dem Spider-Man-Game. Der Soundtrack ist echt geil. Und ich habe immer das Gefühl gehabt, es ist ein bisschen ein Mix von allem. Es ist ein Mix von, also auf Filme bezogen, vom Sam Raimi Spider-Man Soundtrack und von den neueren halt, wo dem MCU Spider-Man Film. Es ist so wie ein Mix. Das habe ich mega nice gefunden. #PCGamer. Ja, okay, das ist natürlich auch ein Grund. Ist Spider-Man 1 nicht auf dem PC rausgekommen? Aber ich habe gemeint, Spider-Man 1 sei auf dem PC rausgekommen. Von wo kommst du also? Brack.ch klar, aber Mägenwil, ich sage nur so viel, ich komme aus dem Aargau. Ich leake nicht das Dorf, wo ich wohne. Weil, ja, ich streame also noch auf meinem privaten Channel. Aber ich bin aus dem Aargau. Ich habe noch nie ein Spider-Man-Spiel gespielt. Ich weiß es. Jasper weiß es nicht. Ah, du schaffst bei Brack, Hockey. Das ist jetzt auch wieder schwierig, Namen leaken und so, oder? Ah, ich streame daheim, ja. Ich streame von daheim aus, weil ich halt hier eingerichtet bin, aber wir haben in Mägenwil haben wir auch ein Studio, tatsächlich. Aber das habe ich noch nie gebraucht. Es funktioniert halt wunderbar von daheim aus. Da kann ich auch PS5, kann PC-Games spielen, kann Switch-Games spielen. Geht's dir gut, Hockey? Wir sind bereit. Alles okay? Versprichst du mir was? Was du willst. Wenn das nicht klappt. So, der Harry. Das klappt. Der Harry Potter. Ich habe nicht viel Zeit übrig. Ich möchte mich verabschieden können. Ich werde dich nicht verlieren. Norman Osborn, alles Namen, die man kennt. Niemals. Also für die, die zumindest irgendwie Spider-Man Comics gelesen haben, Filme geschaut haben. Oha! What is happening? Ich habe es jetzt ein bisschen leislicher gemacht. I'm sorry. Es ist für mich auch mega laut gewesen. Schauen neben mir auch Leute zu, die nicht bei brack.ch arbeiten, sondern dort nur bestellen? Ja, Bongo. Also ich ha echt das Gefühl, keine Ahnung, 95% sind nicht Leute, die bei uns arbeiten. Es ist eigentlich eher selten, dass jemand schreibt, der bei uns arbeitet, Mongo. Hi, mein Name ist Mr. Parker. Und heute P. ist unser Glückstag, weil das hier die Physikstunde ist und Physik ist der Hammer. Oh. Nice. Wissen Sie, wie einige Insekten und Vögel, Reptilien einfach über einen Teich laufen können? Stichwort Oberflächenspannung. Ich muss mal. Oh. Ist das normal, dass der Stream nur pfeift? SDTLC, nein, da ist was kaputt bei dir. Bei Oberflächenspannung geht Ausser es das um pfeift bei allen, dann ist etwas kaputt bei mir. Gleichung ausgedrückt, Oberflächenspannung, Gamma, ist die parallel zur Oberfläche einer Flüssigkeit angewendete Kraft. F dividiert durch die Länge L der Linie, auf die die Kraft einwirkt. Kann jemand... Ich bräuchte mal Hilfe. Mr. Morales, richtig? Können Sie das wirklich nicht alleine regeln? Bestimmt. Okay, klasse. Lesen Sie Kapitel 4 oder 5 oder irgendwas. Miles, ich brauche diesen Job. Wenn die Direktorin Los? Zurückkommt und ich weg bin, werde ich gefeuert. Ich weiß, aber das musst du sehen. Marco, warum heute? Ich bin sowas von gefeuert. Immer noch easy Loot bei dir. Ist es bei anderen auch zu laut, Chat? Oh, ja, ich bin jetzt halt da nicht ready und so. Direktorin Evans hasst mich schon, weil ich heute Morgen zu spät kam. Bro, ich hab gesagt, komm pünktlich. Kann noch jemand sagen, wie die Lautstärke ist? So? Ein Beratungstermin wegen meiner College-Bewerbung. Oh, dein Aufsatz Also jetzt muss ich mich da mal schnell aufs Spiel konzentrieren. Holy moly. Dann nichts wie in die Stadt. Kümmern wir uns schnell um Marco. Was haben wir da für Funktionen gehabt? Warten wir mal aufs Tutorial. Aber was einfach geil ist, also schon beim ersten Teil, ist, wie smooth dass man kann schwingen kann. Wir schwingen gerade durch Brooklyn. Hat dich Jameson für den Bugle? Ah, nicht schon. Unfassbar. Okay. Ja, fast. Die neue Leitung ist echt spitze. Den hast du ganz bald im Griff. Was ist mit Marco? Wow! Den hab ich seit Jahren nicht gesehen. Zeugen sahen, wie er über den Broadway rannte und Unsinn schrie. Okay, da haben wir es nochmal. Wütend und paranoid, wahnhaft. Genau geil. Ist einfach explodiert. Mann, hoffentlich können wir ihn beruhigen. Solche Kontrollverluste habe ich schon gesehen. Pass auf. Gut, dass es jetzt zwei Spider-Man gibt. Viel Glück. Aha. Danke, MJ. Wir könnten ja unsere neuen Tüfteleien nutzen. Unmöglich. Das sind Prototypen. Nicht mal Was ist denn hier los? Du hast sie doch dabei, oder? Kein Kommentar. Da haben wir ein bisschen viel Sand. Hm? Was hat euch das zu bedeuten? Geht's aber schnell zur Sache. Hm? Lautstärke ist gut. Donato, grüezi. Wie geht's dir? Ich muss da mal schnell gucken. Ich muss da mal schnell gucken. Ich habe den Stream auf 50% und nur einen Kopfhörer auf dem Ohr von dem Headset vom Geschäft. Problem, Spider-Man. Oha. Lass uns los. Was geht? Okay, dann lasse ich es so. Ich schaue noch mal schnell auf meinen Lautstärkenmixer. Ja, so müsste es gut sein. So müsste es gut sein. Oh, X springen. Achtung! Was ist hier los? Alles okay? Ja, ich glaube, wir Oh, nice. Marco! Das war aber auch knapp gewesen, oder? Was zum? So, chillen da, chillen. MJ hatte recht. Wir müssen ihm helfen, bevor er sich verletzt. Wow, okay, ja. Ja, oder andere vor allem. Hat er etwa Hunger? Was ist der Plan? Braucht einen Snack. Er holt aus, Bro! Oi! Mach mal ins Gesicht reinschwingen, oder? Ah, let's go. Schicken wir die Trümmer zu ihm zurück. Ah. Das ist natürlich auch nice. Wie ist der Plan? Lenk ihn ab. Ich hab ne Idee. Auf die Nase. Gut. Das war nicht so beeindruckend gewesen. Etwa immer noch sauer, Marco? Wie wär's mit Yoga? Wie wär's mit Yoga? Ist wohl mehr der Pilates-Typ. Wie lange geht's, bis der Troy ein Faceplant macht? Dass sie gut ist. Ich probiere es mal ohne. Normaler Tag sein. Ah, was muss ich machen? Unterricht. Peinliche Gespräche im Lehrerzimmer. Ja, wäre vielleicht noch. Das war kein Faceplant, ich bin einfach gestorben. Hat er gerade Bro gesagt? Das war die Idee? Ich muss mich da schnell aufs Spiel konzentrieren, sonst geht ja gar nichts. Ne? Das sollte ein normaler Tag sein. Physikunterricht, peinliche Gespräche im Lehrerzimmer. Nehmt die Treppe, Leute! Hab dich! Spider-Man! Eine Lieferung für dich! Heiß und fettig! Bin da! Wo gehen wir hin? Okay. Hab ihn! Erstmal Teamwork, nice. Groß. Ich wünschte, ich könnte. Okay, let's go. Wie geht das auch schon wieder? Knöpfchen drücken. Nice. Nachdem er auf meinen Anzug gekotzt hat. Kein Einzelfall. Sandman hat auch ein paar Freunde ausgekotzt. Was dumm? Das kann er? Offensichtlich. Jetzt Schlag. Ich brauche dich. Okay, ausweichen ist wie schon wieder gewesen. Krass. Ja, komm dran. Mr. Parker? Tut mir leid. Wer ist da? Direktorin Ah, Evans. also das ist auch noch gegangen. Let's go. Alle Schüler haben die Klassenzimmer evakuiert. Wo sind sie? Mr. Parker? Oh, wait a second, gehört das dazu? Oder bin ich jetzt so schlecht? Das gehört dazu. Was war das? Nichts. Ich bin nur. What? Okay. Das ist richtig geil, oder? Das ist jetzt aber richtig geil. Greife an und verteidige, um Fähigkeiten wie Sperrfeuer aufzuladen. Bei voller Aufladung können sie erneut eingesetzt werden. Das klappt. Okay, nice. I like. Ich bin gerade auf dem Weg. Kommen Sie zurück? Ja, ich weiß nicht, wo ich es anrühre, aber Sonst sieht gut aus. Das klingt nicht so gut. Fast geschafft. Wie läuft's bei dir? Miles? Anruf von Direktorin Das Evans. ist wirklich nice, aber Flieg ich von der okay, Schule? das kann ich natürlich nicht immer machen. Ne? Du schwänzt doch nur. Ich hab während Hey, eines Notfalls nicht nebendurch schiessen, Pete. Ja, das gibt Ärger. Ui. Decor! Buah! Nice! Decor, wie geht's dir? Wie geht's dir? Schön, dass du da bist. Ich weiß, du bist sauer auf mich. Das hat nichts mit dir zu tun. Lass mich in Ruhe. So, Sandman, ein bisschen chillen jetzt. Ich kann mich nicht beklagen, Decor, alles gut. Aber dem Sandman geht's jetzt gerade nicht mehr so gut. Und nochmal, okay. Miles, ich brauche dich. Wo bist du? Und da ist er. Let's go. Er war wohl nicht froh über das Wiedersehen. Teamwork. Oh, D-Car, merci für den Follow. Danke und willkommen da auf unserem Channel. Sonst bist du hier. Also, Wir müssen eins drauflegen. Wie? Er hasst Wasser. Seine Schulter ist schon. dann suchen wir jetzt Wasser, oder? Ich auch nicht so. Du hast's geschnallt. Was ist der Plan? Triff Sandman mit deinem Netzschlag. Okay. Also, Ziel auf die Schulter. komm, bin unterwegs, bin unterwegs. Zuerst da noch ein bisschen ausweichen. Nice. Ja, das sind halt die Fähigkeiten vom Miles. Das ist auch nice. Aber wir brauchen mehr Wasser. Ich schieß mit Netzen und lad mich auf. Jetzt lass ich erstmal das Wasser laufen. Ganz schön touchy, der Gute. Ja, das ist schon so. Finde ich auch. So, Er ist betäubt. Let's go. Nochmal eins auf die Nase. Nice moves. Hat hier jemand Wasser bestellt? Oh ja, ich. Bam! Spider-Man, Achtung! Hat so richtig Bam gemacht. Okay. Alles okay? Ich arbeite dran! Nice. Die Sequenzen sind halt einfach immer mega nice in diesen Spielen. So schnell wirst du mich nicht los! Das ist ein Und was ich auch geil finde, es geht echt direkt in die Action rein. Alter, wie krass! Direkt Action. Hey. Das war beim ersten Teil übrigens auch schon so gewesen. Ich checke das Netz. Pass auf, Alter. Sieh Was muss ich überhaupt machen? Mach ich. Was muss ich machen? Moment, was? Er weiß es? Genki weiß alles. Außerdem waren wir vorhin echt auffällig. Das ist so. Hm? Die Begabtenschule war echt die falsche Wahl. Zuerst ein paar Netzchen ins Gesicht. Jetzt kann ich nah ran. Und dann der da. Und Barracks, grüezi, wie geht's dir? Schön, dass du da bist. Ui, ui, da bläst er mich weg. Wow, jetzt habe ich es halt gekackt. Sehen wir der Sache ins Gesicht! Ich finde es beeindruckend, wie flüssig es ist. Wieso meinst du? Wieso meinst du? Also ich habe jetzt tatsächlich auch den 60 FPS Modus eingeschaltet. Weil Standard ist der 30 FPS Modus, wo aber ja, wahrscheinlich die Grafik minimal besser ist. Einmal ins Gesicht und zweimal ins Gesicht. Ah, so meinst du? Ja, das ist immer mega nice gemacht. Das finde ich eben auch richtig geil. So, zack, zack, zack. Was macht eigentlich der Pizza? Ist der am Chillen? Ich habe halt den hier jeweils nicht gemacht. Den müsste ich halt auch noch machen. 100% Risiko! Okay, der Pete ist auch dran. Leute, der Wassertank auf dem Madison Building sollte funktionieren. Wir reden hier von 40.000 Litern. Okay, danke, Genki. Ja, 40.000 Liter. Das hat, glaube ich, lange, oder? Ihr hättet wegbleiben sollen, Spinnen. Und ich finde es auch echt geil, wenn ich es nicht im Griff habe. What the fuck? Was mache ich falsch? Und er wird definitiv Okay. Kletter weiter! Wir sind fast da! Der Wassertank! Puh! Es hat auch immer so wieder so neue, wie soll ich sagen, Elemente im Spiel. Spider-Man? So ein bisschen abwechselnd, das finde ich schon nice. Ich wollte nur ein normales Leben. Der Key ohne PS, hä? Nur der Key, nur das Game. Aber ich glaube mit Vorbestellerbonus. Also es sind zwei Keys, die schlussendlich der Gewinner bekommt. Okay, Venom-Schlag, let's go. Ja. So, Miles, let's go. Das ist dein Fokusbalken. Wenn du einen vollen Fokusbalken einsetzt, kannst du Heilungen durchführen. Fülle deinen Fokusbalken, indem du angreifst und verteidigst. Mhm. Let's go. Ah, und heilen kann ich so. Ja, das war jetzt ein ganz blöder Moment zum Heilen tatsächlich. Ich muss da mal ein bisschen. Das Gerät aus der Kontrolle! Pete, was ist passiert? Bin draußen gelandet! Kletter weiter, wir treffen uns auf dem Dach! Der Wassertank ist die einzige Chance! Ist der schon ready? Ist der noch nicht ready? Oh, der ist ready. Ui, du siehst. Stupid. Einfach random irgendetwas. Ich muss schnell einmal pausieren. Würde auch mitmachen, wenn es mit einer PS kommen würde. Ah, Decor, hast du keine? Hast du keine? Ja, übrigens, Ausrufezeichen Giveaway für die, die es noch nicht mitbekommen haben. Ein Game Key Marvel Spider-Man 2 für PS5 gibt es zu gönnen und so am 5:45 werde ich circa Ziel machen. Ausrufezeichen Win Abstand 1 oder Abstand 2 zum Mitmachen. Also Abstand 2 heisst, ich kaufe zwei Tickets, das ist als Maximum pro Ticket 22 Punkte. Umso besser, wenn ihr keine habt, größere Chancen für mich. Ja, true, tatsächlich. Hat wohl zu tun. Barracks, hast du den ersten Teil gespielt? Sind wir morgen noch hier? Wow, ist das gut? Baue Fokus auf, indem du Gegner angreifst. Ja, das weiß ich. Immer weiter, Miles. Eine healen. Ich könnte jetzt, theoretisch könnte ich da easy doch auch raus. Wirklich? Oh Mann! Oh Mann! Und es geht weiter. Oh, Finisher. Voller Fokusbalken. Und dann. Okay. Nice. I like. Warum baut Marco nicht einfach Sandburgen? Der eine Dude hat einen Hammer dabei gehabt. Das habe ich ganz genau gesehen. Hä? Ich weiß, ihr seid in allen Nachrichten. Ich bin unterwegs nach Downtown, um die Hilfe zu koordinieren. Weckt Genki dich in der Schule? Ja, aber ich habe noch einen Beratungstermin und die Direktorin denkt, dass Ich kann mit deiner Direktorin reden, aber New York braucht dich jetzt. Du bist die Coolste. Der andere hat es gerade mitgenommen. Vorsichtig. Und dann machen wir noch schnell. Wie Ma schon sagte, New York braucht uns. Okay. Nice. Wer hat noch nicht? Gut. Du machst es nur noch schlimmer für dich, Marco! Was ist der Plan? Wow, okay. Oh shit. Healen, healen, healen. Ich würde meinen Aufsatz lieber darüber schreiben. Damit könnte ich auf jedes College. Oder Spider-Man könnte. Okay, das kann warten, Miles. Pass auf! Nice. Wie läuft's so, Spider-Man? Upsla. Fast geschafft! Der Tank gehört uns! Jetzt gehört er ihm! Hey, sorry! Hab ich was verpasst? Wer will mich Nicht essen, nicht essen. was zu trinken? Geil. Oh, nice one. Ja gut, er ist halt auch ein bisschen blöd, dass er gerade die Plattform nimmt mit dem ganzen Wasser drauf, oder? Nein! Her mit den neuen Spielzeugen! Der letzte Patch für den Anzug hatte Max. Also komm, zeig. Zeig. Wird schon schief Was kannst du neu? Was kannst du neu? Netzflügel. Let's go. Nice. Die Netzflügel. Sie Das ist jetzt aber schon so ein bisschen wie halt im Spider-Man-Film. Wenn er an den Also ganzen von der MCU-Film. ist er wohl gerade. Ich brauche dich Was das auch eingebaut haben. Ja, ich sehe ihn. Bin hinter dir. Schalt auf, wenn ich nichts mehr sehe. Miles! Irgendwie fliege ich ans falschen Ort, oder? Beruhige dich, Mann! Auch wieder sehr geil gemacht. Unschuldige Menschen sind in Gefahr! Du sorgst dich um sie, aber nicht um mich. Auf Marko wollten sie nicht hören. Das Sandman ignorieren sie nicht. So, und schön ins Gesicht rein. Jetzt kommen noch Plätzli, oder? Jetzt kommen noch Plätzli. Das war ja klar, ne? Miles! What? Genau der. Wait a second. Irgendeine Idee? Ja. Die Klasse ist wieder vereint. Okay, let's do this. Heilung, Finisher. Ja, habe ich so weit begriffen. Ich lese noch schnell den Chat. Einfach nicht der Masse erzählen. Bis jetzt ist er noch nicht gekommen. Bis jetzt ist er noch nicht da. Nein, ich habe noch gar keins gespielt, aber habe das Spiel gesehen und ist mir empfohlen worden, das zu spielen, weil es extrem gut gemacht ist. Ja, also ich bin absoluter Fan vom ersten Teil. Der erste Teil, ich hatte einen Extreme damals, aber ich habe ihn komplett durchgezockt. Richtig geil. Und Miles Morales habe ich hier auf diesem Channel habe ich angezockt. Und dort war so meine Meinung, es ist wie nicht viel Neues. Aber ich glaube, es ist auch nicht ein schlechtes Spiel. Ja. Und inzwischen könnte es vielleicht auch noch ein bisschen günstiger sein, weil das habe ich, glaube, auch ein bisschen kritisiert damals, als es neu rausgekommen ist. Es war ein bisschen teuer für das, dass es einfach wieder mehr oder weniger das Gleiche ist. Aber da finde ich jetzt schon mal sehr geil. Einfach nur schon der Start. Es hat Haufen neue Sachen. Die Grafik ist richtig geil. Ist das der Techie gewesen? Oh, welche? Welche? Bist du das gewesen mit den Blitzen? Aha, der Techie aus der Mystery Chest. Ja, logisch, das war der Techie gewesen, genau. Der kommt auch bei Spider-Man vor, schon bei den Comics, der Techie, oder? In dem Fall noch keine Bugs bis jetzt. Afro Wolf, ich grüße übrigens. Nein, bis jetzt ist alles gut. Erwarten mich noch Bugs. Jetzt muss ich zuerst mal schauen, dass ich das überlebe. Was muss ich machen? Heilen oder Finisher? So wie gut, ich könnte tatsächlich einen Heal vertragen. Sturm erzeugt eine Menge Elektrizität. Was passiert mit der Oberflächenspannung von Sand, wenn man die Spannung erhöht? Pulverit. Genau wie bei den Minis. 1+. Wenn du genug Energie hast, schieße ich sie direkt auf ihn. Ich soll das Blitz kratzen? Hältst du das aus? Finden wir es raus. Ich habe gemeint, wo plötzlich gekommen sind, dass da schon der Elektro kommt und so, oder? Der kommt sicher nicht. Der ist wieder runter. Bro, wie genau willst du einen Blitz umlenken? Wie du sagtest, wir müssen kreativ sein. So, sind wir ein bisschen kreativ. Let's go. Oh. Jetzt mal schnell aufräumen. Jetzt nicht. Oh, nice. I like. Oh, die Moves sind doch so gut, Mann. I like. Einfach zwischen den Beinen durch schnell. Was machen wir? Was machen wir? Jetzt oder nie, Spider-Man! Auf geht's! Ah, Netzflügel, hä? Weil wir diese Stadt beschützen wollen! Schön beide Augen rein. Geil. Ja. Hi. Haben wir einen Plan? Okay, das klingt doch gut. So vereint und so. Oh, nee. Merci für den Lurk Support, Icor, danke. Der letzte Stream, den ich geschaut habe, war eine Katastrophe. Eine lustige, aber trotzdem eine. Ich hab Sand. Okay, nein, bis jetzt noch keine Box. Bis jetzt zum Glück nicht. Ich habe einfach sonst technische Probleme gehabt am Start. Marco, alles wird gut. Gut ging es mir schon lange nicht mehr. Wenn du Hilfe benötigst, musst du nur fragen. Wir sind doch deine Freunde. Ihr seid diejenigen, die Hilfe brauchen, wenn sie euch holen kommen. Okay. Bye, bye. Uns holen? Vor 6 Monaten. Interesting. Wir sind im Dschungel. Und der sieht ein bisschen aus wie ein Jäger. Ist das denn der, wo ich... Grosser Jäger? Mhm. Ich glaube, das ist schon der, den ich meine. Das wirst du nicht erleben. Kraven. Ah. Okay, interesting. Ich beschatte dich seit Stunden. Du hast nichts gemacht. Er ist der Kraven, okay. Jetzt, ich habe gemeint, der, den wir zuerst gesehen haben, ist der Kraven. Okay. Direkt mal Tarif durchgeben da. Mhm. Ich habe mich klar ausgedrückt. Eine Beute, die mir gewachsen ist. Sir, wie wäre ein neues Jagdgebiet? Was war das? New York oder was? Ja. Oh, der Lizard. Einfach das Steht noch der Mysterio drauf gewesen am Schluss, Chat. Die große Jagd beginnt. Wo ist der Mysterio auch Teil vom Spiel? Spider-Man 2. Nice. Schönes Intro. Also bis jetzt der Hammer. Bis jetzt echt gut. Starker Start. Schon wie beim ersten Teil. Echt direkter Text. Jetzt wird es wahrscheinlich ein bisschen ruhiger. Wahrscheinlich kommt jetzt die Introduction in die Open World und so weiter. Pete, siehst du das? Aber ich frage mich, spielen wir mit beiden? Miles und Pete? Abwechslungsweise. Können wir wählen? Jetzt. Okay, da ist Protection. Geschafft! Du bist sicher. Ja, hier auch. Hey, Genki? Ich weiß. Die ganze Telekommunikation liegt lahm. Was passiert mit eingehenden Meldungen? Die kommen in die Warteschlange, aber... Warte. Ich probier mal was. Lieber Chat, ich tue noch mal schnell daran erinnern. Giveaway, Ausrufezeichen Giveaway für mehr Infos. Ja, das ist ein bisschen, da muss ein bisschen aufgeräumt werden. Hey. Liberty und Broadway. Ziele anzeigen. Darf ich noch schnell was gucken hier? Das können wir jetzt nicht ändern. He? Das können wir jetzt nicht ändern. Ja, ich habe das Gefühl, manchmal, wie immer, die Stimmen sind auch viel zu leise, alles andere ist viel zu laut. Aber egal. Oh, das möchte ich gerne rausnehmen. Gut. Fotomodus. Ich bin jemand, der den Fotomodus nie braucht. Aber ich ha gesehen, dass man recht viel machen kann. Ja, aber ich lasse jetzt das sein. Donato hat mitgemacht, let's go. Afro Wolf hat leider keine PS5, Kaffee, Drink. Schade, schade. PS ist leider nicht dabei. Es ist nur der Key für ein Spiel. Okay, let's do this. So ein Chaos. Marco, was ist in dich gefahren? Ich muss schnell etwas schauen. Okay. Gefunden. Ich komme. Sekunde. Alles okay? Jetzt schon. Danke. Spider-Man, der Chief braucht dich. Der Chief. Master Chief. Spider-Man, hast du Zeit? Eins nach dem anderen, liebe Leute. Hä? Die Wache da vorne rief uns an, doch die Verbindung ist abgerissen. Wir müssen durch und reagieren. Bin dran, Chief. Sollen wir Pizza holen oder so? Geschafft! Mr. Parker, ich brauche Hilfe, um die App wieder online zu bringen. Was brauchst du? Das Dach an der Ecke von Worth und Lafayette. Wie ist der Plan? Die Telekommunikation wird Das noch bringt jetzt aber nicht, wenn ich die da rausziehe, oder? Erzeugen wir unser eigenes Das wäre für einen Kampf. Keine leichte Aufgabe. Wie lange planst du das schon? Ich träume seit der 7. Klasse davon, aber planen? Ah, seit 2 Minuten oder so. Ich finde das noch gemütlich da. Was müssen wir aber auch machen? Begib dich aufs Dach. Okay. Okay. Ja, Spidey, du kannst doch klettern, oder? Let's go. Tüdelüsbo. So, ich mache mich mal auf den Weg nach Hause, bin gleich wieder online mit den Kopfhörern. Let's go. Let's go. Bis nachher. Es sollte dort einen Starter geben. Was ist das für ein Zeug? Ein neues Startup führt hier eine Umweltstudie durch. Der Starter ist für Wettersensoren in großer Höhe. Und dieses Startup ist einverstanden? Klar. Hab den Boss gefragt. Super netter Typ, der wow, ja, nicht aber, gerne helfen will. Darf ich denn hier jetzt? Okay. Was soll ich tun? In seinen Netzschießern ist auch ein 3D-Drucker eingebaut. Du musst ja, gell, Barracks. Das war schon noch nice. Sind da. Aber ich frage mich immer, wo sind da, wer räumt all die Spinnennetze weg immer in New York? Wer kümmert sich da darum? Da muss ja schlimm aussehen mit der Zeit. Fokussierte Relais-Nachbarschaftsdatenpunkte. FRND. Hab ich gerade einen Freund gemacht? Hast du? Haha! Mein Ich aus der 7. Klasse war so cool. Okay, also, wie kriegen wir das in die Luft? Es gibt jede Menge störenden Datenverkehr. Ich habe einen Weg auf dem Visier markiert. Dann ist das Signal klarer. Vorne steht. Okay. Oh. Oh. Ja, hier kommt Controller. He? Das ist so ein Ding. Wie kann ich denn das steuern, Mann? Okay, ja, nicht alle verwünscht. Das lokale Netzwerk müsste gehen. Ich benachrichtige die App-User. Die Meldungen müssten jede Minute eintrudeln. Jetzt haben sie sogar noch einen Spider-Man. Wir haben es geschafft. Wieder am Werk. Stufe 2. Let's go. Das gibt ein bisschen Atmosphäre, Troy. Perfekt für Halloween. Ja, true, true. Ab wann kann man das Spider-Man Spider-Man-Drohne bei brack.ch? I don't know. Aber das war noch geil. Das ich habe es nicht einmal sogar mal noch einmal gelesen. Es wäre noch geil, wenn es so eine Collector's Edition gibt und dort einfach noch eine Drohne dabei ist. Und ich meinte, ich hätte sogar schon mal so etwas gelesen. Du wurdest hochgestuft, du hast einen Fertigkeitspunkt verdient, du kannst Fertigkeitspunkte ausgeben, um neue Angriffe und Moves zu erlernen. Okay, let's do this. Ah, und ich kann switchen. Also wenn das Tutorial durch ist. Das ist der gemeinsame Fertigkeitsbaum. Er enthält Fertigkeiten, die beide Helden nutzen können. Okay. Jeder Held besitzt außerdem einen einzigartigen Fertigkeitsbaum. Navigiere zu Peters Fertigkeitenbaum. Spider-Peitsche. Ein Angriff, der mehrere Gegner in einen Luftkampf hochschleudert. Ja, ich muss, ja, das ist tutorialmäßig. Ich muss jetzt halt da machen, ist als Erste, was verfügbar ist. Gut. EP, Mission abschließen und Gegner besiegen. Habe ich dann noch? Habe ich schon den nächsten? Spider-Sturm. Moment mal schnell. Miles. Okay, dann geht das. Dann geht das. Und das sind beide. Ich habe noch einen. Was haben wir denn da? Hochprallen. Finde ich auch immer schön, wenn wir Vorschau haben. Gehört aber auch dazu. Netzpeitschen. Das ist so wie ein Netzflattern. Da nehme ich. Alright. Ich werde da noch mal schnell rein, bevor ich jetzt telefoniere. Missionen. Eins nach dem anderen. Ja. Moves. Okay. Das ist wie Mortal Kombat da. Habe ich denn nie einen Skins? Ah, da kann ich. Okay. Skin. Kommt echt das noch? Ich kann doch Skins auswählen irgendwo. Da, eine Verbrechensmeldung. Die kommen noch? Okay, let's go. Ja, direkt wieder in die Action rein, oder? Ja. Na los! Auf geht's! Na los! Das hat jetzt ausgesehen, als wäre er überkarrt worden. Wir haben jede Menge Zeit. Die Cops haben mit dem Sand zu tun. Räumen wir den Laden aus. Ja, die nutzen natürlich jetzt die Gelegenheit. He? Er ist hier! Zerquetscht! Aber jetzt geht die Post ab. Waffendiebstahl? Nicht mit mir! Halt dich an den. Wir müssen siegen! Wer gründet bitte einen Waffenclub in der Stadt? Hey, chillen jetzt da. Ich werde eine Petition starten, damit die Waffenclubs durch was Besseres ersetzt werden. Wie einem Club für Komplimente. Die schaden niemandem und sind umsonst. Hey, es wird da nicht geschossen, Mann. Gut einstecken. Gut gemacht. Nicht aufhören! Hey, das klingt echt gut. Weniger Waffen, mehr Komplimente. Ja. Peter ist verrückt. Ich schieße! Legt ein Sandgodzilla auf den Rücken. Ja, genau. Hey! Pfui. Das waren viele. Wollten das Sand. Okay, das geht EP, hä? Technik austeilen. Nur was mit Marco war. Da kommen noch mehr. Heißen wir sie willkommen. Spidey-Style. Was verhindere Verbrechen, um Technikteile zu verdienen. Diese Teile kannst du für die Herstellung starker Upgrades ausgeben. Ja. Gib Technikteile aus, um den Höhenflug zu kaufen. Wirf mehrere Gegner in die Luft, um sie anfällig für Luftkombos oder zu Boden reißen Angriffe zu machen. Mit R1 und H schießen, okay. Typ, ein Baseballschläger langt. Du bist uns im Weg. Ja? Da können wir, mit euch können wir jetzt gerade mal schnell meine neue Fähigkeit testen, oder? Das ist geil. Ah, R1 und ich muss da auf so viele Sachen drücken, oder? Ich weiß, ich arbeite an einer Lösung. Gib mir eine Minute. Jetzt bin ich einfach den Moment ein bisschen verpasst. Oh Mann, ob er sauer auf mich ist? Manchmal sind Stress und Wut Geschwister. Halt einfach nach Notfällen Ausschau. Bist du jetzt etwas wütend? Bin ich nicht, Miles. Nur konzentriert. Sagt Mom auch immer, wenn sie wütend ist. Komm schon. Wie lange kennen wir uns jetzt? Hast du mich je wütend erlebt? Mal nachdenken. Das war eine rhetorische Frage. Doch. Einmal haben wir bei dir dieses Brettspiel gespielt und du hast ständig verloren. Ich war nicht wütend auf dich, sondern auf das Universum. Aus dem Weg! Was hat er jetzt gemacht? Oh, der schmeißt etwas an. Du kommst jetzt hier hin, Mann. Das ist so gut. Love it. Nach links wischen. Okay, die neue App wird kompiliert. Ich dachte, wo wir schon dabei sind, können wir sie auch upgraden. Wir brauchen nichts Besonderes. Wir müssen nur die Bürgermeldungen sehen. Absolut. Während des Updates sollten wir das Netz ausweiten. Melden wir uns bei Miles. Aha. Und jetzt wechselt's. Jetzt spiele ich wahrscheinlich den Miles. Da drüben. Sie konnte kaum atmen. Also es ist ein bisschen hin und her, he? Was brauchst du? Aber es ist okay. okay. Das Dach des Gebäudes in der Nähe. Und dann ab und zu wahrscheinlich wieder mal ein bisschen Teamwork. Jo, du klangst vorhin gestresst. Alles okay? Ja, ist bloß gerade viel los. Und ich habe Hunger und der Automat hat nur noch diese öden, natriumarmen Cracker. Oh Mann, wie blöd! Halb so wild. Also, ich gehe endlich dieses App-Upgrade an. Ich brauche nur noch ein bisschen Hilfe von meinen Friends. Cooles Wortspiel, das du noch nicht verstehst, aber das wird sich gleich ändern. Wenn er sich immer das Handy ins Viertel schiebt, das ist mir jetzt gar nicht aufgefallen, ohne Scheiß. Hey, was machst denn du, Miles? Ah, du willst da rauf. Okay, das Spiel sagt mir Troy, hallo? Ist am Schlafen. Nein. Okay, bin da. Es sollte dort irgendwo einen Starter geben. Hier ist nichts, was wie ein Starter aussieht. Vielleicht unter dem Sand? Unter dem Sand. Räume den Sandhaufen. Mhm. Lokalisiere den Starter. Was jetzt? Du wirst einen Friend drucken. Was, du siehst den Starter? Also. Spoo, welcome back! Schnell auf die Uhr schauen, ja, wir haben noch ein bisschen Zeit. Ausrufezeichen Giveaway für mehr Infos zum Giveaway, lieber Chat. Freundliche Relais-Netzwerkdrohne? Nah dran, aber ist auch egal. Was zählt ist, dass sie raumzeitlich korrelierende Signale nutzt. Berechnungen in der Luft? Du bist ein Genie, Genki. Ah, du. Ich habe einen Weg für die optimale GVW. Netzwerkstabilität markiert. Folge ihm, damit das Signal stärker wird. Let's go, volle Lokales Punktzahl. Netzwerk ist verbunden. Verbrechensmeldung. Alles klar, bin unterwegs. In den Helikopter rein. Laut den Jungs Die Landung hätte jetzt also schon gerne wollen gesehen. verschwinden, bevor er hier ist. Kopf voran. Hey, Hilfe gefällig. Hi. Wir wollen ein bisschen Action, oder? Ihr wollt ein bisschen Action. Schlüssel weg! Da vorne gibt's einen Schlüsseldienst. So viele Typen für einen Transporter? Ist doch übertrieben. Ich zeig's dir, Spider-Man! Wie wär's? Naja, wenn ihr stattdessen einfach den Leuten helft. Hey, wo sehe ich? Okay, Ausweichmanöver. Wenn es rot ist. Okay, dann schießt er automatisch ein Netz. Okay, I like. Komm, testen wir schnell. Testen wir schnell. Das ist aber auch geil. Mijo, geht es dir gut? Ja, Ma. Und bei dir? Sie. Ich helfe Gloria in Downtown bei Feast. Oh, hast du schon Mr. Sumida getroffen? Nein? Worüber haben wir geredet? Spider-Man bringt dich nicht ins College. Wird gemacht, Ma. Versprochen. Muss los. Okay. Ja, es hört nicht auf. Ui, bist denn du für einen? Ja, bist denn du für einen? Wanken, Nahkampftreffer. Okay, ich muss parieren. Oh, mit L1. Okay, jetzt wollte ich schon sagen, welchen Knopf muss ich denn genau drücken? Situation lernen. Zeit zu kämpfen. Lieber, dass ich hier nicht... Diese Art von Physik gefällt mir besser. Moves sind einfach so gut. Die sind einfach so nice. Ihr macht das nicht gerade gut. Falls ihr euch umorientieren wollt, kenne ich einen Berufsberater. Mit dir üben wir nochmal schnell. Komm, jetzt tu das. Das hat jetzt aber nicht geklappt. Komm, mach nochmal, mach nochmal, mach. Ein bisschen schneller. Jetzt nicht geheißen, schiesst das Netz. Bin ich echt zu langsam. Okay, hab die App aktualisiert. Check das mal. Als ob er noch so easy peasy reden könnte während dem Fight. Ja gut, das finde ich auch sehr speziell. Aber das Beide ist halt cool. Ich bin ein bisschen traurig, dass der Teil bei dir nicht gepackt ist. Come on! Ich bin eigentlich froh. Ich habe mich gekugelt vor Lachen. Aber das ist noch speziell. Das war auch PS5-Version. Also, es gibt ja nur eine PS5-Version. Ich weiss nicht einmal auswendig, welchen von den Filmen ich schon gesehen habe und welche nicht. Ich habe alle gesehen. PS. Interesting. Ja, bis jetzt echt Zero Bucks. Vielleicht ist ja auch noch ein Patch rausgekommen in der Zwischenzeit. Könnte sein. Coole Smoker, grüezi, wie geht's dir? Schön, dass du da bist. Der ganz neue habe ich eben, glaube ich, noch nicht gesehen. Das ist Far From Home. Ist das der gewesen? Ist das Far From Home gewesen? Bin mir gar nicht sicher. Gut, es gibt so viele Spidey-Filme. Aber ich finde eben, jeder Spidey-Film hat seinen eigenen Charme. Jetzt in dem Fall, also ich kann das nicht von allen Film-Remakes behaupten. Ja gut, bei Batman ist es auch ein bisschen so. Aber ich finde Sam Raimi Spider-Man mit dem Tobey Maguire finde ich nice. Ich finde auch die neueren, wie heißt es? Amazing Spider-Man finde ich auch nice. Und jetzt halt die neuesten. Ich will jetzt nicht spoilern, aber sie sind halt auch nice. Ja, ich habe alle Versionen gut gefunden. Im Hochhaus gefangen. Okay. Gute Arbeit. Ja, jetzt läute doch nicht an, wenn ich da rumspringe. Leuten helfen. Danke. Miles, erledigen wir diese Anfragen und dann ab in die Schule. Nachher kommt noch der Schule besuchen Simulator. So, was haben wir da? Grasi, grüezi! Da wird gamet, das ist unglaublich. He? Das hättest du nicht gedacht. Ein Kristall? Ich sehe ihn mir an. Hier gibt es Gameplay. Ja, ich muss fast. Es wäre ein bisschen doof, wenn ich einfach nur würde labern 2 Stunden. So, was ist da unser Ziel? Hey, wie geht's dir, Grasi? Wie geht's dir? Schön, dass du da bist. Ja gut, why not? Ist eigentlich auch. Ja, das ist ein Argument. Zur Hölle! Immer noch da? Hast du nicht genug, Marco? Ah, ja gut, da wird jetzt so ein bisschen Kombo-Sachen erklärt. He? MJ hier. Wollte ich mich mal melden. Ich kämpfe gerade wieder gegen Sandman. Ist der entkommen? Nein, ich bin beim Raft. Er sitzt vor mir. Aber What? Ich hab so eine Ist aber Ahnung. komisch. Moment. Lass mich mit seinen Ärzten reden. Oh, jetzt bin ich nicht konzentriert gewesen. Nimm das, Mann. Ist da nicht ready? Autsch. Hey, jetzt chillen's mal, Mann. Okay, jetzt bin ich echt sauer. Jetzt ist er sauer. Hab mit den Ärzten geredet. Gibt es bei dir so eine Art Sandkristall? Ja. Ja. Okay. Die Ärzte meinten, Marcos Geist sei zersprungen. Also buchstäblich. Ist ja irre. Und warum attackieren mich diese Sandtypen? Das sind wohl Teile seines Unterbewusstseins, die den Kristall beschützen wollen. Aber die Ärzte sagen, wenn du alle Teile wieder beschaffst, könntest du ihn wieder ganz machen. Nicht einfach, wenn man aus Sand gebaut ist. Okay. Okay, Marco. Was hat dein Unterbewusstsein beschützt? Eben war ich noch bei dir. Und dann warst du weg. Ein sprechender Kristall. Okay. Scheint ein Teil von Marcos Erinnerung zu sein. MJ meinte, diese Kristalle sind in der Stadt verstreut. Ich sollte Ausschau halten. Nein, lagt's. Hey, kümmerst du dich um die letzte Anfrage? Es hast noch ein paar Minuten Zeit. In einer Limo fest. Und wenn du das Bild nicht mehr hast und den Ton nicht mehr hast, dann schreibst du auch immer in den Chat, ich bin da, ich bin da. Falls du gewonnen hast. Limousine. Mhm. Bin dran. Okay, jetzt so das. Nice. Genki, ist Mr. Sumida noch da? Ja, er ist gerade bei Haley. Sie hält ihn für dich hin. Super! Ich hoffe, er sagt mir, wie ich meinen Aufsatz schreiben soll. Den hast du noch nicht fertig? Also, da ich schon die Zusage der ESU habe, könnte ich dir helfen. Nein, du machst schon mehr als genug. Und wenn du mich ins College bringst, kann ich mir das dann ewig anhören. Ja, wohl wahr. Hey, Bleib weg von der Limo! So, wieder ein bisschen Action. Luftreißer. Ich kann mir all das Zeug gar nicht merken, dass da im ersten Teil schon nicht kennen. Aber Paparazzi mit Waffen? Er schießt auf die eigene, wie geil. Mach ihn platt! Warum könnt ihr die Leute nicht in Ruhe lassen? Achtung! Let's go. Ah, da ist ja noch einer. Komm, probier's. Du hast verloren. Da bekommt er auch auf die Schnauze, Mann. Ah. Wer weiß, vielleicht stimmt's dir ja. So, du kommst jetzt hier raus. Krankenhaus. Oh, der Jameson. Das muss ich Spider-Man sagen. Da freut ihn sicher, dass der Spider-Man ihn gerettet hat. In Ordnung, Mr. Jameson. Bringen wir Sie ins Krankenhaus. Wir laufen jetzt extra. Du solltest dir diesen VIP unbedingt mal ansehen. Bin schon gespannt. Dreh noch einen Hydranten zu, dann komme ich. Mr. Jameson, hier ist Spider-Man. Sind Sie wach? Hey, Spider-Man! Guck mal, wer da ist. Was? Wo bin ich? Spider-Man! Ja, das gefällt mir. Ist okay? Hilfe! Ich wurde entführt! Ja, genau, entführt. Genau. Macht ein Foto davon! Maskierte Kriminelle entführen beliebten Zeitungschef! Manches ändert sich nie. Seien Sie bitte nett zu den Ärzten. Oh, Sie haben mich entführt! Gegen meinen Willen! Ich war nicht... Bedrohung! Ich bin umzingelt von Bedrohung! Er muss doch gar nicht ins Spital. Jameson geht nirgendwo hin, habt ihr kapiert? Ich gehe nirgendwo hin! Halt, was soll das? So ein Kartoffelsack, true. Mr. Parker, wo sind Sie? Direktorin Evans, hallo. Ja, ich bin es, Peter Parker. Tut mir leid, es war ein Notfall. Ich bin gleich da, versprochen. Ich sehe Sie besser in 10 Sekunden, sonst... Oh, 10 Sekunden. Nice. Krass, ich hab's wirklich getan. Wo ist Mr. Sumida? Oh, er ist gerade weg. Er sagte was von Urlaubsreise? Macht schon mal Popcorn ready. Fürs Spiel. Das ist du musst es aber zuerst noch gönnen. He? Und während du weg es kann nur einer gewinnen. Ich kriege das. Es kann nur einen geben. Stipendium. Ist das dein Ernst? Bro, das ist wie ein Vollstipendium. Oh. Ein großer Tag für alle. Hab echt was verpasst. Oh Mann, ich kann das nicht sehen. Aber ich kann auch nicht wegschauen. Direktorin Evans. Ja, dass Sie sich hier blicken lassen. Ich weiß, es sieht nicht gut aus. Nicht gut? Es tut mir so leid. Sieht mir jetzt nicht gut aus. Ich weiß. Das ist absolut Ich wollte das lächerlich. wirklich nicht und es wird nie wieder vorkommen. Ich habe genug davon. Nein, ich... Keine Ausreden mehr. Ihr Job ist es, die Schüler zu beschützen, nicht sie im Stich zu lassen. Mach ich ja. Sie sind gefeuert. What? Weißt du überhaupt, wer ich bin? Alter, du bist Spider-Man? Genau. Schwer sein, einen Job zu behalten. Aber ich wette, das kriegst du schon hin. Nur jemand wird Troys Next Giveaway gewinnen. Kurz TNGG. Das ist das neue Format da, TNGG. Ja, was haben wir denn für Zeit? Ja, wir haben noch nicht 3:45. Da muss ich zuerst noch ein bisschen Pünktchen verteilen. Was haben wir da? Haben wir überhaupt? Wir haben gar keine. Schade. Was haben wir denn? Irgendetwas machen? Hey, tut mir leid wegen des Jobs. Wir hatten auch schlechtere Lehrer, wenn das weiterhilft. Nein, hast. Oh nein, Barracks. Hör zu, beim New York Bulletin gibt es ein Bist immer noch am Kränkeln? Ich hab gestern eins eingeschickt. Es ist nicht viel Geld. Dann weiterhin gute Besserung, Barracks. Das ist Robbie Robertsons Zeitung. Wir waren früher beide beim Bugle. Ich glaube, ich weiß, was ihm gefällt. Danke, Miles. Kein Problem. Vielleicht schicke ich noch welche, wenn ich Zeit habe. Wo müssen wir hin? Oder? Zeig mir nicht die Stadt. Zeig mir New York. Dann schauen wir da mal. Ui, jetzt habe ich auf den Chat geschaut. Schon viel besser geworden. Okay, das freut mich doch. Schon wieder Lag des Todes. In Schlieren hat es in dem Fall kein gutes Netz. Ui. Der Taubenman ist auch da. Oh, oha, was haben wir denn da für ein Easter Egg? Das wette ich. Das wette ich jetzt. Gebt mir da. Ich fahre so auf in der Luft. Ich kann halt nicht schiessen. Schade. Nicht gut. Ich hätte das noch mal probiert. Darf ich da nicht? Come on, please. Das wäre so schön. Ich bin halt spät. Es geht sicher auch gar nicht. Und ich probiere jetzt irgendetwas, oder? Okay, dann lassen wir es sein. Kein Spider-Man verschlieren. Aha, jetzt müssen wir halt wirklich noch ein Foto schiessen. He? Motiv scharf. So, jetzt noch. Jetzt hat er noch geschossen. Peter, wie läuft's bei dir? Robbie, hi! Das kommt jetzt vielleicht ein bisschen unerwartet, aber ich wollte dir nur sagen, dass ich ein Foto bei euch eingeschickt habe. Wunderbar, damit können wir was anfangen. Ich muss zum Meeting, aber wenn du die New Yorker Atmosphäre noch irgendwo anders einfangen kannst... Da hat so ein bisschen viel Sand. Von dir zu hören. Gleichfalls, Robbie. Danke. Geht mit der Post ab. Du hast Distriktfortschritt erzielt, indem du Little Odessa Verbrechen gestoppt und Aktivitäten abgeschlossen hast. Let's go. Ja, da, das. Okay, die Karte zeigt und verfolgt Aktivitäten in allen 14 Distrikten New Yorks. Mit deinem Fortschritt in der Story werden neue Aktivitäten freigeschaltet. Mhm, 3 Belohnungsstufen. Die zweite Belohnungsstufe erlaubt dir, Schnellreisen innerhalb des Distrikts zu nutzen. Okay, das ist aber auch noch nice. Okay. Aktivitäten. Mhm. Okay, da sehen wir unseren Fortschritt. Rasante Verfolgungsjagd. Markieren und direkt dorthin gehen. Aber da ist doch die Action, oder? Da können wir noch Fotos machen. Dann machen wir das schnell, wenn wir schon in der Nähe sind. Ja, wo ist es? Sie wollen ein Foto machen. Ah, da unten. Wie geht das? Nein, wie habe ich das jetzt vorher nicht gemacht? Come on! Hä? Ah, das ist ja gemeint, das sei die gewesen. Verbrechen gemeldet. Ich bin gerade unfähig, oder? Das Muss ich nie machen. Oh, wait a second. Wir haben halt noch einen Fertigkeitspunkt. Da haben wir gerade den. Ein kleines Giveaway auflösen. Smoken ist auch noch dabei, let's go. Echt jetzt? Ich frage mich jetzt gerade, vorher habe ich eine Kamera aufmachen mit Aufwischen. Geht halt nicht, ne? Ach, lassen wir das noch sein. Gehen wir noch schnell vor, dann machen wir die Auflösung. Machen wir die Sieg. Spoo, bist du schon? Bist du oben? Bist du hier? Hast du Verbindung? Fährst gerade Mein Anzug ist überall voller Sand. Ich sollte mich lieber mal umziehen. Spüren Sie diese Hitze gerade? Ich total. Aber wenn mir zu warm wird, gehe ich einfach in die Bodega mit der feinen, feinen Klimaanlage. Das mag zwar stimmen, aber die drehen da auf eiskalt. Also ich gemeint, ich kann einen Abschlag. Werden Sie bei dieser Hitze nicht dabei haben. Und nach oben wischen. Mach ich ja, liebes Spiel. Mach ich ja. Aber es weht ein angenehmes Lüftchen. Und wenn die Tür aufgeht und ein Windstoß den Geruch frischer Hotdogs hereinträgt. Come on, Spiel. Ich mache es, Chat. Ihr müsst mir glauben. Ihr müsst mir glauben, es geht nicht. Richtig. Es geht halt nicht. Ich muss am richtigen Ort stehen. Spider-Man. Jetzt drei Tore im Fall. Schön, dich wiederzusehen. Ich meine, du erkennst mich doch wieder. Von Theos. Ich bin auch Spider-Man. Und mich kennst du bestimmt aus unserem Mit Liebe. Es ist mir wirklich ein Vergnügen. Spider-Man, glaubt man das? Seine Firma hat uns kopiert, weil alles so toll ist. So, wir machen hier schnell Giveaway-Auflösung. Ja, wenn ich eben klicke, dann komme ich ins Menü rein. Das ist eben das Problem. Also, liebe Leute, letzte Chance. Ausrufezeichen Win, Abstand 1 oder Abstand 2, je nachdem wie viele Tickets ihr wollt. Maximum 2 könnt ihr kaufen und ich mache noch einen gerade Sieg. Und ich hoffe, Streamlabs macht mit, weil letztes Mal hat es nicht funktioniert. Das Buch ist am Schreiben, let's go. Wo haben wir es denn? Wo haben wir es denn? Cloudbot Giveaways. Wien Eis. Samascha, grüezi. Ich sag's jetzt nochmal, du hast jetzt die letzte Chance. Alle haben die letzte Chance. Ausrufezeichen Win, Abstand 1 oder Abstand 2. Ihr braucht 22 Punkte pro Ticket, maximal 2. Da könnt ihr mitmachen für einen Game Key für PS5 von Marvel's Spider-Man 2. Und ich suche noch ein Knöpfchen, wo ich da Einsendungen schliessen kann. Ich warte noch schnell. Du hast keine PS5. Let's go. Jetzt ist es beendet und ich ziehe die Person, die gewonnen hat. Gewinner ermitteln. Donato Deluxe, let's go! Jetzt habe ich zuerst müssen suchen, wo es ist. Donato, bist denn du da? Du bist da, let's go. Dann machen wir das so. Ich mache das direkt schnell, weil dann ist es erledigt. Du bekommst von mir schnell 2 Codes über. Kleinen Moment. Twitch.tv. So, Whisper, Donato Deluxe. Muss ich auch schauen, nicht, dass ich es jemand anderem schicke. Donato Deluxe. Mhm. Gut. Wo sind meine Keys? So. Wieso geht's nicht? Wieso geht das nicht? Twitch. Komisch. Twitch will gerade nicht, Chat. Ich werde meinen Kanal-Trailer schauen. Weißt du was, Donato, ich mache es nach dem Stream. Irgendwie bringe ich es gerade nicht an, eine Whisper-Message zu verschicken auf Twitch. Ich weiß nicht, wieso. Keine Ahnung, ist irgendetwas kaputt. Aber Donato, hey, GG auf jeden Fall. Dann weißt du ja schon, was du heute Abend zu tun hast, oder, Donato? Ich wollte sagen, ich habe noch nichts bekommen. Oder wärst du schon in den Startlöchern zum Spiel starten? Wenn das so ist, dann schaue ich noch mal schnell. Wenn du sagst, hey, ich bin eh noch nicht daheim. Alles gut. Arbeiten und dann Training, let's go. Dann schaffe ich nach dem Stream. Dann schicke ich das nach dem Stream. Ja, heute ist gar nicht gut. Die Technik will nicht heute, ne? So, aber das heisst, wir gehen jetzt noch ein bisschen Spiel. Donato, kannst du heute Abend dann schon selber noch ein bisschen zocken. So. Ich bin. Uns gab's zuerst. Und sorry für alle anderen, die jetzt leider nicht gewonnen haben. Barracks wäre schon ready gewesen. Spoo wäre auch schon ready gewesen im Zug. Kennst du die, die umfallen, wenn man sie nur anschaut? Excusez-moi. Excusez-moi. Aber jetzt nochmal schnell wegen dem blöden Foto. Und Theo. Und dann ist da noch Macht mich nicht wahnsinnig. Steve, der an der Ecke steht und sich mit der anderen Straßenseite streitet. Jetzt ist es gegangen. Der ist ein Schatz. What? Das ist perfekt. Wie sieht's aus? Gut? Wenn es toll ist, Okay, poste aber es. Wenn nicht, lösche es wieder. Okay, schick's mir einfach. Und stehe ich auf dem Das hab ich Foto denn im falsch Vordergrund? Ich repräsentiere jetzt, ja mehr es ist mega Stroh. Okay. Ah, der Bodega Beef. Anfangs war es nur ein Streit, David. Ich bin eh noch nie Fan gewesen von dieser Touch-Bedienung beim PlayStation Controller. Ich bin kein Fan davon. Und jetzt weiss ich auch wieder mal einmal mehr, wieso. Weil das irgendwie so mega komisch ist zum Bedienen, Mann. Okay, Samascha, du hast auch keine PS5. Verschenke noch eine Packung Popcorn an. Troy One Pizza. Also, so, meinst du so Pizza essen gehen und so? Ja, du, mal schauen. Oder will mir jemand Pizza vorbeibringen? Geht's um da? Vielleicht hast du einen Tropfen oder sonst was, wo leitet auf dem. Ja, aber ich ha das Problem schon immer gehabt. Ohne Scheiß. Es ist einfach so. Ich habe das Gefühl, es sind viel zu viele Funktionen an diesem einen Ort. Man kann drücken, man kann swipen und irgendwie. Also das Schlimmste, jetzt muss ich halt schon ein bisschen kritisieren. He? Also nicht spielen, sondern PlayStation Controller. Das Schlimmste finde ich, wenn ich Text eingeben möchte und das Touchpad dafür benutze. Manchmal geht es einfach nicht. Das grosse Finger, ja, wahrscheinlich liegt es an mir. Zu dicke Finger. Wurstfinger. Was? Streich und Zogogus, ja genau. Das ist auch nice. Pizza essen gehen, das wäre richtig nice, oder? So, was machen wir jetzt da noch mit dem Pete? Ich möchte jetzt da noch in den Sand rein. Ja, ich könnte da endlich noch. Ich weiss, da war noch irgendetwas gewesen. Das ist schon lange vorbei. Wo ist es? Dort wäre halt noch Kristall und so. Dann haben wir da noch ein bisschen so Sandman-Action und so. Nehme ich jetzt mal an, ja. Dachte mir, dass wir uns wiedersehen. Autsch. Jetzt ist es gegangen. Das ist nice. Sand in den Stiefeln, Sand überall. Ein Albtraum! Oh ja. Pure Albtraum vom Anakin. Du wärst uns da endlich immer Zeug haben. Das ist ja unglaublich. Ui, ui. Ja, da machen wir jetzt auch noch kaputt. Fettige Finger von der Popcorn vom Barracks. Das könnte sein. Also der Barracks ist schuld, dass das nicht so gut funktioniert da mit dem Controller. Aber mach dir keine Sorgen. Das ist mein Job. Ich muss noch ein bisschen schütteln. Glaubte, er wird beobachtet. Und er ist Kimia. Kimia? So, jetzt gehen wir noch einmal zu der Hauptmission. Das ist da eine, hm? Das ist schon auch noch eine geile Funktion, muss ich sagen. Oh, was ist da? Das nehme ich mit. Darf ich da nichts machen? Come on. Sieht nicht so aus, hä? Es ist mega nice. Es ist wirklich mega nice. Und eben, es ist halt auch so ein bisschen Open World. Man könnte sagen, weißt du, wir gehen jetzt nicht die Hauptmission machen, sondern machen da das lustige Ding da mit dem Auto. Der hat fast jemanden gerannt. Ich sollte etwas tun. Es ist Spider-Man. Fahr! Fahr! Ich muss jetzt eigentlich noch zuerst hinkommen. Ihr wohl nicht. Ich muss Fotos machen. Oh shit. Jetzt habe ich verkackt. Ja, okay, ich habe es nicht im Griff. Er bremst sogar noch für mich, Chat. Ich dachte so, oh mein Gott. Spidey ist ja mega langsam. Oh Mann. Oh, fast, fast. Let's go. Nein! Du kriegst uns nicht! Wow, aber der ist gestorben, oder? Der hat er nicht überlebt. Da, also drin. Ein Punkt für die Guten. Sie wird hier nicht gehupt. Okay, da müsste ich halt häufiger machen. Nach dem Schwingen noch X drücken. Kann ich ein bisschen mehr, habe ich glaube, ein bisschen mehr Speed. He? What the hell, okay. Dann laufen wir halt den Rest. Komm, mach's, tu es. Ich weiß nicht. So, da bin ich. Oh, und ich bin wieder weg. Geil. Ist es da, wo ich denke, dass es ist? Wir können endlich das Skins wechseln. Das ist sehr geil. Du hast eine Stadtmarke erhalten. Mit Stadtmarken, Technikteilen und anderen Ressourcen kannst du neue Anzüge kaufen. Du kannst für deine Anzüge auch neue Varianten herstellen. Stelle die Varianten für den verbesserten Anzug 2.0 her. 3 alternative Varianten. Ja. Keine Ahnung. Ich weiss es halt nicht. Der da gefällt mir jetzt eigentlich noch am besten. Der vierte sieht er auch aus wie ein Power Ranger nachher. Darum nehme ich es jetzt. Kein grüner Anzug, nein. Und wir sind jetzt der geile Ranger. Aber was haben wir da noch? Ich will hier gucken. Also das ist... Moment mal schnell. Klassischer Anzug, okay. Scarlett 3 Anzug. Das ist ja so ein bisschen Assassin's Creed und so, oder? Verbesserter Anzug. Oder ist da? Okay, jetzt bin ich mir gar nicht sicher. Wait a second. Aber ist das der Anzug aus dem Film? Weiß das jemand direkt? Bin ich mir jetzt gar nicht sicher. Dann ist das Original und das ist der verbesserte. Ich gehe jetzt ein bisschen mit dem gelben Anzug schwingen, das muss schon sein, ja, das Ah, ist gut. Wie es aussieht, geil. Hey MJ. Der erste Trickfilm, okay. Ist die Hintertür offen? Keine Ahnung. Ich musste heute früh schnell. Der aus dem Film hat das Feature, das weiß ich. Okay. Okay, cool. Sind Miles und du gut in die Schule gekommen? Yep. Was für ein erster Tag für dich. Hoffentlich ist morgen weniger los. Direkt gefeiert. Wird es sicherlich. Bis gleich dann. Was ist schlimmer, als gefeuert zu werden? Es seiner Freundin zu beichten. Der geile Anzug. Es sieht mega straub aus, oder? Der geile Anzug. Hey, come on, komm, schwing ein bisschen um. Du musst nicht den Kopf in den Boden nieder. Ein paar Minuten haben wir noch. Ich wollte jetzt eigentlich da noch eine Action haben. Aber was ist die Hauptmission aktuell? Der Banana Man, geil! Er ist halt wirklich der Banana Man. Du, da hat es ein bisschen wenig Hochhäuser für zum Umschwingen. Aber es geht gleich. He? Oh nein, gehe ich jetzt heim? Wow! Der Verkehr war furchtbar. Das ganze Chaos vom Sandman. So langsam gefällt dir das Teil wohl. Ja, es ist in der Stadt praktisch, aber ich bin wohl nicht so der Biker-Typ. Aber mein Typ. Und jetzt erzähl noch schnell, dass du den Job schon verloren hast. Bin gefeuert. Okay, er sagt es wenigstens direkt. Du warst doch so begeistert von dem Job. Ich weiß, ich hatte schon das Semester geplant. Wir wollten nächste Woche ein Heli mit Kartoffelantrieb bauen. Tut mir so leid. Unheimlich. Findest du Afro Wolfi? Vielleicht bald beide arbeitslos. Wieso? Jonas schon Hausputz? In etwa. Er gründet eine radikale Leistungsgesellschaft. Was heißt das überhaupt? Es heißt, dass jeder, der nächste Woche keine Titelstory schreibt, gefeuert wird. Na, dann bist du ja fein raus, weil du die Beste bist, die sie haben. Was ist da drin? Unverkaufte Symkaria. Ich muss mir noch mal lachen. Die Anime-Augen gehören nicht auf Menschen. Hattest doch gute Kritiken. Und 14 verkaufte Ausgaben. Niemanden interessiert Symkaria. Der Bugle hat den größten Absatz in der Stadt. Dort kann ich etwas bewirken. Glaub ich, wenn ich gefeuert werde, weiß ich nicht, was ich tun soll. Brauchst du den Bugle überhaupt für das, was du tun willst? Ich wollte von außen etwas bewirken und 14 Ausgaben. Ich muss die Dinge von innen heraus verändern. Okay, es hat etwas, Afro-Wolf, es hat etwas. Ich hab noch nicht schon sehr, sehr spezielle Augen. Hinterzimmer? Ja. Ich werde jetzt noch ein bisschen Action. Was ist jetzt da? Hausflipper, oder was? Mal ein bisschen auf. Ja. Come on, so will ich nicht den Stream. Ich gehe wieder. MJ, bye bye. Kannst du das selber aufräumen? Wie kann ich die Tür aufmachen? Verdammt. Ja, geil. Also. Kann ich wenigstens meine Spezialfertigkeiten benutzen? Pete kann nicht einmal die Türen aufmachen, oder? Oh, hier sind Bananen. Banana Man, iss eine Banane. Schade, dass der Lehrerjob nicht geklappt hat. Oh, ich glaube, die sind nicht mehr gut. Sie so Hinterzimmer, Troy so. Ich will noch ein bisschen Action. Aber das kann ich mir nicht leisten. Nein. Und wenn du das Haus verkaufst? Das geht nicht. Jetzt machen wir da wirklich so Hausflipper-Zeugs, oder? Das geht nicht. Wenn du Zeit brauchst, kann ich dir mit der Hypothek helfen. Nein, nein, das geht nicht. Und du meintest, Da kann ich dass jetzt Jonah gehen. einen Kahlschlag machen könnte. Er wird mich nicht feuern. Ich weiß, wie viel dir dieses Haus bedeutet. Wir kriegen das hin. Du bist zu gut für mich. So, Pete, reiss dich zusammen. Hey, hast du noch mal über den Einzug nachgedacht? Das hatten wir doch schon. Ich muss in der Stadt sein, in der Nähe des Geschehens. Aber hier könnten wir so schön zusammen essen. Wann hast du denn das letzte Mal zu Hause gegessen? Hast ja recht. Oh Mann, das wollte ich so gern spielen. Mir fehlt dafür nur die Zeit. Speed Nonagon. Also, wo ist die Konsole? Denken wir schnell an. Nein, Flöro leider nicht. Mit der Hypothek wollte May Feast retten. Jetzt hab ich's schwer. Donato Deluxe hat gewonnen, Flöro. Was ist los? Oh, jetzt kann er plötzlich säckeln. Ist das Was ist alles von May? Ja, ich muss es spenden, aber noch nicht. Ist der Massi wieder? Was hast du da? Ein paar süße Fotos von dir. Die habe ich lange nicht angesehen. Ich glaube, das war in meinem Zimmer. Warum hat sie es fotografiert? Gleichgewicht. Was soll das heißen? Ob es wohl noch da ist? Ich schau mal nach. Ja. Sag Bescheid, was du findest. Ich schaue mir hier die Fotos an, die du mir nie gezeigt hast. Oh, Ich hoffe, dass irgendwie so ein Sandman aus der Wand rauskommt und dann ich kann kämpfen. Zum Abschluss vom Stream noch schnell. Aber nein, so Story ist natürlich schon auch schön. Gehört auch dazu. Ja, wo muss ich überhaupt hin? Wo war das Loch gleich wieder? Das ist doch da irgendjemand. Let's go. Spider-Man, ist er eine Gefahr oder Bedrohung? Rufen Sie uns an. Bedrohung, definitiv eine Glory Hole. Nein. Nein. Er ist weder Super noch ein Held. Also, was ist er? Ein Betrüger? Jemand, der Aufmerksamkeit will? Was war das? Was war was? Peter. Oh, ich dachte, da wäre eine Ratte in der Wand. Mhm. Hey, was? Was ist los? Nichts. Ich war nur. In deinem Alter habe ich den Debattierclub geleitet. Faustgross. War Kapitän in der Fußballmannschaft und zweite Geige im Orchester. Jedes Jahr wollte ich Lieber Chat, ich glaube, es gibt leider keinen Kampf mehr zum Ende vom Stream. Ich bring's nicht hin. auf die Liste der besten Schülerinnen. Die Story ist schön, sicher auch ein bisschen emotional und so. Anstatt in ein paar Dingen gut zu sein, war ich in gar nichts gut. Also habe ich zurückgerudert. Gleichgewicht ist eine lange Reise und nicht das Ziel. Weise Worte von der Tante May. Ich arbeite noch dran. Komm schon. Da kommt wieder der Soundtrack für, den ich so geil finde. Oh. Ist aber schön. Er mag recht haben. Es ist einfach zu viel. So kann es nicht weitergehen. So, und jetzt nehmen wir noch Drogen aus der Wand, die wir versteckt. Ja, finde MJ. Schliessen wir mit dem noch schnell ab. Hab nen Tipp. Raft verlegt morgen ein paar Insassen zur Beurteilung nach Ravencroft. Weißt du wen? Nein, aber das finde ich raus. MJ! Action, Action. Action. Ah, die Ärzte haben mir noch keine MJ-Umarmung erlaubt. Es ist halt der Harry. Harry. Es ist halt der Harry. Hab dich vermisst. Ich dich auch. You're a wizard, Harry. Hab das von May gehört. Tut mir so leid. Und wie war Europa? Ich glaube, er schreit so. Ich wurde isoliert behandelt hier in der Stadt und wollte nicht, dass du dir Sorgen machst. Ist das das Gleiche wie bei deiner Mom? Es war. Es würde mich halt auch wundern, wie die englische Sprachausgabe ist. Harry, das ist Vielleicht ist es dort besser. unglaublich. Du siehst toll aus. Ich fühle mich auch toll. Oh, ich muss zur Arbeit. Abendessen morgen? Coney Island? Wie in alten Zeiten? Abgemacht. So, und jetzt kämpfen wir schnell. Das ist neu. Ja, das hat sie gelernt, als wir in Symkaria waren. Sorry, dass ich einfach so vorbeischneie. Nein, nein. Willst du nicht reinkommen? Eigentlich habe ich gehofft, du hättest Zeit für eine kleine Spritztour. Klar. Krass, dass der Billigflieger noch auf der Straße ist. Ich dachte, wir könnten rumfahren wie früher immer. Ein bisschen Velofahrsimulator. Halt schön in Rot, oder? Sieht fast gleich aus, oder? Und der halt schön in Grün. Wie passt die gleichen Aufkleber und alles. Und es ist echt nicht mein Fahrrad. Bereit? Ja. Wo geht's hin? Wart's ab. Na los, versuch mitzuhalten. Ganz sicher, dass du das schaffst? Oh ja, mir geht's gut. Das ist halt wirklich noch ein bisschen schnell ein Velofahrsimulator, okay. Ich glaube, du hast mehr Energie als ich. Dann erzähl mal. Was hast du alles so getrieben? Warte nochmal. Warte nochmal. Harry. War Vertretungslehrer. Mit Betonung auf war. Und ich helfe einem Highschool-Schüler. Schön in den Windschatten rein da. Was Besonderes. Glückspilz. Ohne deine Hilfe hätte ich die Matheprüfung What the fuck, habt ihr das jetzt gesehen? Jetzt wäre er aber fast auf die Fresse geflogen. Dr. Octavius. Das war bestimmt verrückt. Das kann man so sagen. Ich wünschte, du wärst dabei gewesen. Harry, Wow, okay, jetzt ist der Pete fast auf die Fresse geflogen. Ich wäre sofort gekommen. Der Anblick hätte dir nicht gefallen. Die Behandlung war Ah, grün und rot, blau. Ja. voller Heilmittel. Ich hatte immense Albträume. In einem Tank? Wow. Experimenteller Kram. Okay, ich glaube, Pete hat sich verfahren. Moment. Das ist die Midtown Die High. Kamera recht. Ist das also unser Ziel? Ich sag weder ja noch nein. Ah. Hier sieht's noch genauso aus wie vor 10 Jahren. Danke. Komm schon. Was sollen wir hier? Wir haben die Highschool gehasst. Weißt du noch, als Flash und seine Kumpels meinen Laptop geschrottet haben? Die Präsentation war weg. Die für den Jungunternehmerwettbewerb. Daran haben wir Monate gesessen. Und das Landestreffen war am nächsten Morgen. Ich hatte ein Backup auf einem Stick. Aber der lag in deinem Spind. Wir haben die Schule angerufen und gebettelt, uns reinzulassen. Aber die sagten nein, weil es so spät war. Wir waren so verzweifelt, sind um die ganze Schule gerannt und haben jede Tür probiert. Ja, die guten alten Stories aus der Schulzeit. Der hier oder? kam. Warte, was hast du? Wir mussten sie aufhebeln. Oha. Wollen wir? Flashback. Luft ist rein. Komm. Bounce, Mann. Sicher, dass der Stick in deinem Bounce, merci für deinen Raid und Hello Raiders, grüezi miteinander. Willkommen hier auf dem brack.ch-Kanal mit mir und Troy. Stei, grüezi. Es ist jetzt halt, ich habe wirklich, Ich kann nicht mehr lang, liebe Raiders. Ich habe wirklich noch ein paar Minuten. Ich kann jetzt noch ein bisschen länger machen und nachher muss ich weiter. Aber wir haben einen guten Stream gehabt, Bounce. Wie geht es euch allen? Was habt ihr denn überhaupt gestreamt? Sehe ich das da? Ich sehe es. The Long Dark. Erzähl, Bounce, was ist das? Das tönt gruselig. The Long Dark. Ist das Singleplayer? Mach doch mal Überstunde. Ja, ich würde schon, aber ich muss noch weiter. Ich bin noch eingeladen zum Essen. Ist ein bisschen doof, wenn ich dort auch sage, oh, ich komme eine halbe Stunde später. Darum, ich muss dann schon gleich mal los. Hey, ich halt auch müssen los. Der Bounce. Sehr schön. Der Bounce ist halt auch hier, ne? Also, lieber Chat, wir sind da noch ein bisschen Spider-Man 2 am Spielen. Ja, es ist jetzt gerade nicht viel Action. Wir haben ein Flashback tatsächlich von der Schulzeit. Mein Gott, da wird nicht gross irgendwie Action sein. Oh, oh, Raziel. Merci vielmals für dein, muss schnell schauen, für deinen Resub im siebten Monat. Danke vielmals. Zeig uns den Rookie des Monats, Junge. Du wirst für eine Ewigkeit. Streams essen, genau. Laufen wir durch. Warte. Retro erzählst du sonst ein anderes Mal von The Long Dark. Okay, aber nimmt mich das schon ein Wunder. Ich habe das Spiel eben, glaube, auch schon angeschaut. Das kommt mir mega bekannt vor. Was ist eigentlich genau das Ziel? Mach dich auf was gefasst. Ja. Ein Laufzeitfehler? Nein, es soll laut sein. Kein Vandalismus. Gut. Jetzt los. Oh, ich hätte jetzt noch wählen. Was machen Verbrecher? Bin ich jetzt auch einer? Pete, du bist ein bisschen langsam. Hast du auch schneller säckeln? Ah, jetzt. Hey, ganz vergessen. Ich habe meiner Mom unsere Präsentation gezeigt. Sie war begeistert. Ich muss echt los. Viel Spaß euch noch. Bis zum nächsten. Hey Bounce, merci für deine Raid und dir auch viel Spaß. Oh mein Gott. Bis bald. Tschüss. Bye, bye. Dein Spind ist in der Nähe der obersten Treppe, oder? Geiler Name jetzt. Schön. Schön. Hat er uns gesehen? Ich glaube nicht. Ja, zeichnen kann sie eben auch noch, Afro-Wolf. Hey, wer ist da? Nicht vergessen. Wir haben Ärger, wir haben Ärger. Hilfe! Yo, oh no. Ja, da machst du super. Ich hab nichts mehr. Come on. Wo bist du, du Mistkerl? Er ist sicher da oben, oder? Jemand spielt hier einen Streich. Ja, ist er tatsächlich. Let's go. Klassiker. Ich meine Netzschießer auffüllen. Moment. Im Fotolabor habe ich noch mehr Netzflüssigkeit. Ja, jetzt habe ich auch echt keine Zeit jetzt da noch. Das ist noch neu für mich. Ich muss mir die Flüssigkeit besser einteilen. Also probiere es jetzt schnell. Wo muss ich hin? Er muss hier irgendwo sein. Also, Bibliothek, Fotolabor, Turnhalle und dann zum Spind. Ganz leicht. Der Weg ist frei. Also los. Was war das? Shit! Hey! Oh, ich wünschte echt, ich hätte ein Online-Backup erstellt. Der andere ist ein bisschen verwirrt, oder? Lüftungsschächte. Wie für Spinnen gemacht. Den Geist von Midtown gibt es nicht. Das ist aber noch geil gemacht, muss ich sagen. Das ist schon noch nice. Wo habe ich die Netzflüssigkeit gelassen? Hier die Netzflüssigkeit. Ein wenig Heldenverehrung geht schon in Ordnung. Nein. Komm, Pete. Was essen? Hier die Netzflüssigkeit. Nein. Ich weiß, ich habe sie irgendwo hier drunter gelegt. Let's go. Aha, hab sie. Spider Pig, Spider Pig does whatever a Spider Pig does. Oder so. Geh weiter, geh weiter. Komm, jetzt noch ein bisschen Action, oder? Jetzt müssen wir schnell ein bisschen rumschiessen. Okay. Jetzt noch richtig zusammenmischen. Okay. Ist aber schnell aufgefüllt. Wo ich heute Abend gerade ein bisschen Spider-Man schaue und nachholen. Und wo fährst du an? Wo fährst du an? Ich würde halt am liebsten würde ich da weiter zocken. Das mache ich auch irgendwann dann. Wo muss ich hin? Ah, jetzt kann ich natürlich wieder das Zeug brauchen. Mist. Die Turnhalle ist auf der anderen Seite des Ventilators. Ja, die Probleme, die da der Pete hat. Komm. Mein Rucksack. Den hatte ich ganz vergessen. Ja, ich sollte mir sowas lieber aufschreiben. Mhm, nice. Ich kann dem Kerl nicht entkommen. Ich muss ihn ablenken, um hier rauszukommen. Was war das? Ich mach mich aus dem Staub. Bye bye. Du kannst bleiben, wo du willst, Junge. Ich habe es halt nicht im Griff, okay, gut. Ich wette, Harry ist schon in der Turnhalle. Schnell. Hat er mich jetzt gesehen? Er hat mich halt nicht gesehen. Komm ich da dran? Ich muss langsam gehen, Mann! Ich werde aber da noch schnell irgendwie an so einen Punkt kommen, wo ich kann sagen, okay, cool. Right Field, Rick. Ich muss ihn von der Tür weglocken. Come on. Was können wir da machen? Ja, wirklich? Oh, das ist fies. Sorry für das Chaos. Hey, Grassi. Schön hast du reingeschaut. Bis zum nächsten Mal. Bye, bye. Schönen Abend noch. Kein Geist. Nur eine Spinne. Auf. Alter, ich dachte, du wurdest erwischt. Schnappen wir uns den USB-Stick und hauen ab. Los, durch die Turnhalle. Ja, ich glaube, das dauert noch ewig, oder? Das dauert noch ewig und ich muss los, Chat. Es kommt alles. So. Also, richtig geil. Ein richtig geiles Spiel, muss ich sagen. Sehr geiler Anfang, direkte Texte rein, auch viel Story, die wir jetzt gegen Schluss da noch ein bisschen mitbekommen haben. Mit der Vergangenheit, in der Schule mit dem Harry Osborn. Und ich bin gespannt, was für Bösewichte das schlussendlich im Spiel sind. Aber ich glaube, das ist ein richtig gutes Spiel. Ja. So. Es wird noch besser, ja, das glaube ich. Das glaube ich. Abgesehen von den Dämonenpuppenaugen ist es cool. Ein riesen Twist. Der Twist ist, der Harry. Harry ist der Harry Potter, das war kein Twist. Nein, Harry ist irgendwie der Batman oder so. Danke für den Stream und dir noch einen schönen Abend. Hey Donato, GZ nochmal dir für den Keys. Ich schicke sie nachher gerade noch schnell. Darum muss ich jetzt offline, weil nachher muss ich los. Lieber Chat, schön, dass ihr dabei gewesen. Ich wünsche euch noch eine ganz schöne Restwoche. Nächste Woche ist geplant der nächste Troy's Tech Talk am Mittwoch. Also schaut dann auch wieder rein, bin ich wieder für euch da. Gibt es ein Produkt von Tobii, Eye-Tracker und so. Ihr wisst sicher, was ich meine, sonst könnt ihr schnell nachschauen. Es gibt nur einen Eye-Tracker von Tobii. Einfach der neueste. Und den durfte ich testen und stelle ich euch nächste Woche vor. Und ich, genau, wenn ihr mich vorher schon wieder gesehen, lieber Chat, das sind meine Knöpfe. Könnt ihr mich auch besuchen auf meinem Channel, jeden Samstag ab 19 Uhr, twitch.tv/troyhammeren.